Wow, federnde Sandin und nachher. Wow, was für eine tolle Sandburg. Achtung, die Welle. Oh nein, sieht so aus, als wäre die Sandburg der Welle nicht gewachsen. Ich frage mich, ob ich eine Sandburg bauen kann, die nicht weggespült wird. Ja, du hast recht, Tabs. Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Ich muss mir selbst eine Sandburg bauen. Ich werde den Baggerarm und die Spinnenbeine brauchen. Baggerarm, Spinnenbeine bestätigt. Aktiviere Blippi-Station! Das Blippi-Mobil ist bereit für Abenteuer. Lasst uns eine Sandburg bauen, die nicht weggespült wird. Jetzt müssen wir uns selbst auf Sandburggröße bringen. Schrumpfen! Spür die kühle Meeresbrise, Tabs. Wow! Moin, ich bin Krabbi die Krabbi. Freut mich, dich kennenzulernen. Ach du meine Güte, ich kenne meine eigene Stärke nicht. Hi, Krabby. Ich bin's, Blippi. Und das ist mein Blippi-Mobil. Ich liebe das Ding. Machst du gerade eine lustige Fahrt? Eigentlich, Krabby, habe ich mich gefragt, ob man eine Sandburg bauen kann, die nicht weggespült wird. Da bist du genau bei der richtigen, Krabbe. Ich bin ein Planer, ein Graber und ein Baumeister. Ich kann dir helfen, Blippi. Super. Also, als erstes werden wir ein Graben aushegen. Das ist ein schickes Wort für ein Loch. Also, das Wasser fließt in das Loch und spült nicht weg, was dahinter ist. Also, lasst uns graben! Graben, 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 graben. Wow, was für ein Loch! Nun lasst uns die Sandburg bauen. Du hast recht, Tabs. Wir werden eine Schaufel brauchen. Fertig! Erfolg! Wow, du hast es schon gebaut, Krabby. Und unser Graben ist perfekt. Der Graben ist das Loch, das wir rund um die Sandburg gegraben haben. Toller Wassergraben und die beste Sandburg aller Zeiten. Achtung, Welle! Der Graben hat funktioniert, Krabby. Das heißt, ich glaube, ich habe die Antwort auf meine Frage. Kann ich eine Sandburg bauen, die nicht weggespült wird? Ich kann. Indem ich ein Loch drumherum mache, um das Wasser aufzufangen. Lade die Antwort hoch, Tabs. Danke, Krabby. Tschüss, Blibby. Und immer schön weitergraben.